Schon bald ist es Morgen, und wenn du aufwachst, kannst du spielen und lachen den ganzen Tag. Doch nun ist es still, nur der Schwarm ist zu hören. Nun schlaf, kleines, auch du, komm und leg dich. Aber es ist Teezeit, Liebling. Es ist viel zu spät. Es ist schon dunkel dort. Warum holst du nicht etwas Gras von der Weide? Hasen essen jede Art von Gras. Aber Bunny, mag du das Gras vom Bachufer? Ich laufe nur ein kleines Stück. Oh, Papa, darf ich, ja? Lass sie doch gehen, Jessie. Wirklich, ich bleib nicht lang. Bitte, Mama, ich bin bald zurück. Na gut. Also geh schon. Ich bin vorsichtig. Ich verspreche es. Ich gehe nicht weit fort. Auf Wiedersehen. Keine Angst, ich tu dir nichts. Thank you.
Willst du probieren? Probier ein Häppchen. Versuch's doch mal. Nur ein Bissen, komm. Für mich? Zu essen? Lieb von dir. Vielen Dank. Armes kleines Mädchen. Du hast wohl Hunger. Oh, du kannst sprechen? Ja, natürlich kann ich sprechen. Alle Tiere können es. Nur hört uns niemand zu. Ich habe immer zugehört. Allen Tieren hier im Walde. Aber ich habe sie nicht verstehen können. Du kannst es, wenn du noch mehr Wurzeln isst. Die Wurzeln helfen, alles zu verstehen. Wen bringt uns denn das Känguru? Oh, so ein Tier ist mir aber noch nie begegnet. Ein komisches Fell. Und nur zwei Beine. Ein seltsamer Vogel. Wo der wohl herkommt? Er scheint uns jedenfalls zu verstehen. Ich wusste sofort, dass du Kummer hast. Weißt du, mir geht es auch so. Ich bin genauso traurig wie du, seit ich meinen kleinen Joey verloren habe. Hast du vielleicht auch etwas verloren? Sag mir, was es ist. Ich habe meinen Weg verloren. Ach, ich wusste es, du hast etwas verloren. Ist das nicht ein schreckliches Gefühl? Man mag überhaupt nichts essen, gar nichts. Nicht einmal das grünste Gras. So geht es mir, seit ich mein Känguru-Baby verloren habe. Sag mal, kannst du mir deinen Weg beschreiben? Vielleicht kann ich ihn wiederfinden. Er sieht aus wie jeder andere. Wirklich. Wie finde ich denn nur wieder heim? Letzte Nacht habe ich im Busch geschlafen. Und dann bin ich weitergelaufen. Ich weiß nicht, wo ich bin. Tja, ja. Das ist für Menschen wieder typisch. Du bist auf dieses Land überhaupt nicht vorbereitet. Natürlich verlierst du dein Zuhause, wenn du es einzig an einem Platz hast. Menschen taugen nichts in unserem Busch. Sieh dich doch nur einmal an. Du kannst dich nicht mit einem Känguru vergleichen. Sieh dein Fell an. Es ist völlig zerrissen. Ich frage mich, weshalb ihr Menschen so schlecht gemacht seid. Es ist doch nur mein Kleid. Das schmeckt wunderbar. Du darfst nicht noch mehr davon essen. Wenn du zu viel davon isst, dann weißt du zu viel. Kann man zu viel wissen? Oh, das kann man, ja. Und das macht dich traurig. Aber ich will nicht, dass du länger traurig bist. Deswegen werde ich dir helfen, deinen Weg wiederzufinden. Oh, danke, Känguru. Aber bitte, ich möchte etwas Wasser. Ich bin sehr durstig. Freilich bist du durstig. Jeder ist bei Sonnenuntergang durstig. Auch ich habe Durst. Die nächste Wasserstelle ist aber sehr weit weg. Da wollen wir sofort aufbrechen. Au! Oh. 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 Oh, armer kleiner Mensch. Deine Beine taugen nicht viel. Und ich weiß außerdem nicht, wie du ohne einen Schwanz vorankommen willst. Ich habe eine Idee. Jetzt klettere einfach in meinen Beutel und ich hüpfe uns schnell hinunter zur Wasserstelle. Oh, ist das schön hier drin. Danke. Und ich habe das Gefühl, als hätte ich mein Baby wieder. Also, los geht's. Kamele zu reiten und Esel, oh Graus, auf Schildkrötenhimmel, wie sieht denn das aus? Nein, ich kusche mich ein und genieße es hoch. So hübsch ist im Beutel eines roten Kängurus. So hübsch ist im Beutel eines roten Kängurus. Wir hüpfen und fliegen, vergnügt durch die Luft. Es geht hippity, hoppity, bappity, huh. Aber nichts ist so lustig, so glaub mir das nur, wie die Reise im Beutel eines roten Kängurus. Die Reise im Beutel eines roten Känguru. Hippidi, hoppidi, hippidi, hopp. Komm mit, dann wirst du sehen. Hippidi, hoppidi, hippidi, hopp. Ist das nicht wunderschön? Du kannst fahren mit dem Dampfer, mit Bahn oder Bus. Manchmal bist du im Regen, wenn du Pech hast zu Fuß. Doch wenn du ganz schlafst,
bist, dann geh ich immer zu. Auf die Reise im Beutel eines roten Kängurus. Auf die Reise im Beutel eines roten Kängurus. Hippity-hoppity, hippity-hopp. Komm mit, dann wirst du sehen. Hippity-hoppity, hippity-hopp. Ist das nicht wunderschön? Die Büsche zum Himmel empor. Doch wenn du dich fürchtest, dann bleib lieber da. Und geh aus dem Weg, hallo Balu. Hier ist dort im Beutel eines roten Känguru. Hier ist dort, hier ist dort, hier ist dort. Mit dem roten Känguru. Ach, war das lustig. Aber wie hast du... Wasserstelle musst du sehr leise sein. Ich wollte dich nur fragen, wie hast du den Weg hierher gefunden, Känguru? Der Busch sieht für mich überall gleich aus. Schau dir einmal diesen Stein an. Was siehst du?